und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Wir sind Anna und es wird immer wieder Zeit für ein neues K-Drama-Video. Hurra! Das letzte ist schon ewig her und das war auch das erste Video, was ich mit Anna zusammen gemacht habe. Oh Mensch, das ist schon lange her. Ja. Deshalb, wir gucken ja sehr viele K-Drama und wollten euch jetzt mal eine kurze Übersicht geben über das, was wir geguckt haben und ob wir das empfehlen würden oder nicht. Das sind nicht alles neue K-Dramen. Wir gucken immer ganz durcheinander. Manche sind auch sehr alt. Sehr alt, die wir gucken. Und ja, fangen wir direkt an. Okay, ich kann anfangen mit meiner sehr alten Drama, dann ist es vorbei. Ich habe vor kurzem eine angeschaut, die heißt Yes, Captain. Ich denke ehrlich gesagt, das stammt aus dem Jahr 2010 oder so. Oder schlimmer. Also, ich fand die Drama eigentlich supi. Am Anfang. Ich habe sie, denke ich, bis zum 12. Episode angeschaut, aber sofort, das ist immer so bei mir, sofort, wenn ich merke, dass die Romance wirklich angeht, es ist nicht mehr interessant für mich. Ich mag es wirklich, wenn den ganzen Drama hast du diese Gefühle von alle, es wird schon, es wird und dann am Ende Aber hier machen die immer solche Sachen wie es wird's, wir sind verliebt und dann nein, da ist ein Problem. Ich mag das nicht. Also es geht auf jeden Fall um Piloten. Ja, es geht um Piloten. Die eine hat ihren Vater in Kindheit oder in der Jugend verloren. Und der Vater war mit dem Mann zusammen im Flug, die sie danach trifft und mit dem sie sich verliebt. Also da war eine ganze Geschichte. Aber auf jeden Fall war das cool eigentlich, könnt ihr auch anschauen. Nur wenn ihr nicht so wie ich seid, so wie, oh nee, es ist schon da, die Liebe. Wie in Amerika hier, mein Gott. Genau, ja, und dein Drama? Mein Drama, das letzte, was ich angeschaut habe, mein Gott, war ich verwirrt darüber. Ich habe sogar einen TikTok darüber gedreht und ein Insta, eine Story darüber gemacht, weil mich das so genervt hat irgendwie, dass ich da nichts raffe. Das ist ein neues Drama, was jetzt auf Netflix rausgekommen ist, The School Nurse Files. Oh, du hast mir erzählt. Ich weiß immer noch nicht, worum es geht, aber du warst komplett genervt das letzte Mal. Ja, wie gesagt, es wurde sehr viel Werbung dafür gemacht in Korea. Also ich gucke ja viele auch so TV-Sendungen, koreanische, und da wurde auch immer wieder dieses Drama erwähnt und Werbung darüber gemacht. Das war in aller Munde und auf Netflix überall halt, ne? Und der Trailer sah eigentlich ganz lustig aus. Und ja, das hat mich irgendwie so... Ich dachte mir so, ja komm, guckst du dir mal an, weil die Computergrafik sah auch so cool aus, ne? Du hast auf Insta was gepostet auf unserem Kanal und ich war so, was soll das? Es ist so cringe. Das ist so cringe einfach. Also das ist halt eine Schulkrankenschwester, die eine besondere Gabe hat. Die sieht halt so Jellies, wird das genannt. Das sind wie so kleine Monster, die verschiedene Formen und Farben haben und die einfach entweder sehr süß aussehen oder mehr in die Richtung eklig gehen. Und diese Jellies, es wird nicht genau gesagt, was das überhaupt ist. Also was die sind halt, ne? Und die Aufgabe dieser Schulkrankenschwester ist halt einfach, diese Jellies zu beseitigen, weil meistens sind die was Negatives, diese Jellies. Die haben Einfluss auf die Schüler, die auf dieser Schule sind und wecken dann so verschiedene Begierden bei denen. Da ist zum Beispiel ein Mädchen, das isst diese Jellies und das, was die halt isst, das sind so Jellies in Milbenform. Das sollen Milben sein, also wie so Insekten kleine. Und die läuft und sammelt diese überall auf und isst die dann. Was soll die? Ja, und sie läuft halt, diese Schulkrankenschwester, mit so einem Plastikschwert, was leuchtet rum und kann halt diese Jellies damit irgendwie beseitigen und töten und bekämpfen, und das ist so mega cringe einfach alles. Auch am Anfang, wenn dann der Unterricht beginnt, müssen die Schüler so bestimmte Übungen machen und dann am Ende irgendwie 1 Minute lang lachen. So richtig ha, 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 ha. Und das ist so komisch, wie so ein Horrorfilm irgendwie. Ich fühle mich gerade jetzt schon nicht gut. Ja, ich habe mich die ganze Zeit so gefühlt. Ich habe das auch dann tatsächlich bis zum Ende geguckt, weil das nur sehr wenig Folgen hat. Ich glaube 6 oder so Folgen. Und es bleibt sehr viel unaufgelöst am Ende. Ich denke, es wird eine 2. Staffel davon geben. Bitte Leute, erklärt mir,
dieses Drama. Erklärt mir den Sinn, so diese Kerninformation des Dramas. Ich schaue das nicht an. Ich check das einfach nicht. Das macht mich so richtig. Normalerweise gucke ich etwas und ich bin schon so nach ein paar Minuten drin und weiß so, okay, die könnte das und das meinen und das hat die und die Bedeutung. Da bin ich einfach so, was geht hier ab? Deshalb schreibt mir gerne in die Kommentare, worum es da geht, wie ihr das überhaupt fandet, ob ihr das auch so komisch fandet, ob euch das so getriggert hat irgendwie, wie mich. Gut, das war krass. Ich möchte das nicht sehen. Dankeschön, Anja, dass du darüber nicht geredet hast. Dass ich das durchgemacht habe, Ja. diesen Stress. Danke, ja, die 6 Episoden. Wir wollten ja nur über koreanische Dramas reden, aber ich habe eine japanische angeschaut. Und das heißt Love Lasts Forever. Aber meistens wird es ja auch auf Japanisch prononciert. Koi wa Tsuzuku yo dokomade mo. Okay, Alles klar, das war super gut, oder? Und da ging es um eine Krankenschwester und einen Doktor. Sie hat den Doktor in der Jungenheit getroffen, so draußen, weil er jemand draußen geholfen hat, der auf den Boden gefallen ist oder sowas. Und sie hat dann sofort gedacht, ich weiß bisher nicht wer ich, was für eine Arbeit ich haben möchte, aber auf einmal, I wanna be a nurse. Eine Krankenschwester möchte ich sein, weil ich möchte solche Leute helfen und ich möchte der Doktor irgendwann in meinem Leben wiedersehen. Und sie hat diese ganze Ausbildung gemacht und so weiter. Du kannst auch einfach krank werden, um den Doktor wiederzusehen. Du musst nicht so eine ganze Ausbildung dafür machen. Und dann, paf, sie trifft den... aber in ihren Erinnerungen ist dieser Mann so wirklich der süßeste Mann ever, der hilft ihr immer und so weiter. Und dann erfährt sie, dass alle den The Devil nennen, weil er so ein böser Mensch die ganze Zeit ist. Und er ist nicht nett mit dem anderen. Also auf jeden Fall arbeiten sie die ganze Zeit mit dem und versucht, einen Weg zu finden, damit er sich mit sie verliebt. Es war cool. Es ist ganz anders von den koreanischen Dramas, an denen wir gewöhnt sind. Aber bevor ich Fan von koreanischen Dramas war ich Fan von japanischen Dramas. Deswegen so hat es angefangen. habe ich ja davor Hanayeri Dango das erste angeschaut. Und ich würde sagen, es ist der gleiche Stil. So. Stil. Genau. So, das nächste Drama, das ich angeschaut habe, ist schon ein bisschen länger her. Hi, Bye, Mama heißt das. Und da geht es einfach darum, dass eine Frau hat, während die schwanger war, ist sie gestorben durch einen Unfall. Das Kind kam aber noch auf die Welt und wurde dann durch eine andere Frau großgezogen. Diese Frau, die aber durch den Unfall gestorben ist, hat sich geweigert, ins Jenseits zu gehen. Die war wie in so einer Zwischenwelt. Und hat die ganze Zeit ist in der Nähe ihrer Tochter geblieben. Also wie ein Geist war die ganze Zeit neben der Tochter und hat halt gesehen, wie diese andere Frau, die halt großzieht. Das ist so die Kerngeschichte. Ich will jetzt nicht erzählen, wie das ausgegangen ist. Und Leute, ich habe so geweint. Ich habe so krass geweint bei dem Drama. Immer wenn es halt irgendwas so mit Kindern zu tun hat oder so Eltern-Kind-Beziehungen. Boah, ich bin immer so krass am Flemmen. Aber ja, ich liebe das, ich liebe diese Tragödien. Und ja, ich habe mega viel geweint, falls ihr ein Fan seid von eben solchen sehr emotionalen Dramen, dann schaut euch das gerne an. Und ja, da ist auch viel Liebe und Romantik und so mit drin. Also ich fand es eigentlich ganz gut, das gibt es auch auf Netflix. Könnt ihr euch da anschauen. Ich hasse Tränen, deswegen schaue ich mir nie solche Sachen an. Wundert er sich nicht. Ich weiß, ich war untrau zu koreanischen Dramas, aber ich möchte unbedingt, dass ihr das anschaut. Ich mag keine chinesischen Dramas normalerweise, aber dieser hat mich markiert. Wo ist es? Markiert. Markiert, sagt man nicht? Die Leute verstehen schon, was du meinst. Ja, okay. Und das war The World Owes Me First Love. Ich fand das so cool. Worum ging es überhaupt? Ich erinnere mich nicht mehr, worum es ging, aber ich erinnere mich wirklich sehr an die romantische Szene. Es war so gut alles aufgebaut. Der Junge, der da als Hauptschauspieler spielt, ne? Er hat sich verlobt mit einer Helferin von denen, denke ich, war das.
Und mit der Zeit hat sie es überhaupt nicht verstanden. Und dann hat er das irgendwann gezeigt, ne? Oh mein Gott, schau das doch an! Ich meine, ich kann das nicht weiter erzählen, weil ich werde zu viel spoilen. Aber Kissing Sense und so weiter habe ich danach 100 Male auf YouTube wieder angeschaut. Das war sehr cool. Also, The World Wants Me, a First Love. Chinesisches Drama. Irgendwie, Das ist cool. dieses Video wird langsam was ganz anderes, als es sein sollte. Nee, aber ich mag die Sprache ehrlich gesagt nicht. Das tut mir wirklich leid, aber ich mag es wirklich nicht, das zuzuhören. Aber diese Drama war so interessant, dass man einfach denkt, okay, alles ist okay, auch mit der Sprache, aber ich möchte das einfach weiter anschauen. Ja. Das war cool. Ja, schaut euch das an. Chinesisches Drama. Nächstes Drama, Korean Drama, weil ich gucke nur Korean Dramen. I don't know. Ja, ist eins meiner Lieblingsdramen geworden. It's Okay Not to Be Okay. Ist keine Überraschung. Alle lieben das, außer Anna. Außer mir. Ich fand das so schön. Ich habe das durchgesuchtet. Ich habe wirklich, so wie du sagtest, dass du dir Szenen danach nochmal auf YouTube angeguckt hast. Ich habe mir ganze Folgen doppelt und dreifach angeguckt, weil ich das so schön fand. Das ist wirklich meine Herzensempfehlung an euch. Ja, ich liebe das. Ich habe zwar auch wieder sehr viel geweint dabei. Und ich finde einfach diese Attitude von der Hauptdarstellerin, dieses bossy Bitch. Ich liebe das. Und die Kleidung, wie die da angezogen war und einfach, dass die so schön ist und einfach die zwischen der männlichen und weiblichen Hauptfigur, was dazwischen so abging, ey, das war so krass, dass ich mir vorstellen kann, dass im wahren Leben bei denen auch was läuft, weil das war krass, will ich euch sagen. Komisch, warum ich diese Gefühle nicht hatte. Du hast nicht weit genug geguckt, glaube ich. Doch, ich habe bis zu Ende, denke ich, angeschaut. Echt? Ja. Dann weiß ich nicht, dann stimmt mit dir irgendwas stimmt nicht, weil mit das mir war etwas so nicht. gut. Naja, wirklich, das hat mir super gut gefallen. Kurze Randgeschichte. Es geht um einen jungen Pfleger, der einen Bruder hat mit einer Behinderung und dessen Mutter wurde ermordet und es war bis zum Ende hin nicht klar, wer diese Mutter ermordet hat. Und der männliche Hauptdarsteller trifft halt irgendwann ein Mädchen, das der schon aus seiner Vergangenheit kannte, aus seiner Kindheit. Und da entwickelt sich dann was zwischen den beiden. Sie hat auch irgendwelche Störungen, ne? Ja, also es geht halt viel auch um so psychische Erkrankungen in diesem Drama. Das ist auch so ein Hauptthema einfach. Und ja, es ist so interessant und ich liebe das einfach. Bitte guckt euch das an. Schau das an. Ja. Wie ich mit meiner chinesischen Drama Genau. Anja mit oh mein Gott. Gibt's auf Netflix und ist auch relativ neu. Also ich denke auch, das ist ein gutes Drama so zum Einsteigen. Wenn man noch nie K-Drama geguckt hat, denke ich, wird euch das packen. Hoffentlich. Ja. Okay, gut. Wir haben noch ein letztes Drama, was wir beide zusammen anschauen, gerade weil noch nicht alle Folgen davon raus sind. Und ich wollte dir sagen, ich hasse dich. Sie hat es mir empfohlen, ne? Ich habe sofort angefangen, das anzuschauen. Aber ich wusste nicht, dass nicht alle Folgen raus sind. Ich wusste das selber nicht. Oh mein Gott, jetzt die ganze Zeit, wann kommt es endlich raus wieder? Ja, es kommen nur einmal in der Woche 2 Folgen raus, am Wochenende. Ich glaube immer freitags und samstags. Das Drama heißt Alice, ist auch komplett neu, läuft auch gerade im koreanischen TV. Und ja, worum geht's? Es geht um Zeitreisen sozusagen. Und da gibt es halt eine Organisation, die heißt Alice. Die ist halt so eine versteckte geheime Organisation, die halt mit diesen Zeitreisenden zusammenarbeitet. Oder die sind halt selber Zeitreisende. Und die normale Menschheit weiß halt nichts von denen. Ja, das sind halt einfach Leute, die verstorben sind und die irgendwas nicht abgeschlossen haben in ihrem Leben. Die sind nicht verstorben? Doch. Nein? Also, wie gesagt, wir wissen auch noch nicht alles genau in dem Drama, wie das da von Handen geht, weil noch nicht alle Folgen raus sind. Aber worum es sich auch dreht, ist halt eben ein Buch, das heißt das Buch der Prophezeiung, glaube ich. Und darin stehen halt verschiedene Geschichten und da geht es um diese Zeitreisenden. Und jeder, der irgendwie mit diesem Buch in Verbindung gerät, befindet sich in Gefahr. So, das Ganze ist aber super interessant gemacht und ich finde auch sehr ungewöhnlich für K-Drama, finde ich. Also was ganz Neues. Das ist was Neues, ja.
Und ja, das gefällt uns auch super gut. Wartet aber bitte, bis alle Folgen draußen sind, damit ihr das durchsuchten könnt, weil es ist einfach zu spannend. Sonst wird hier wie wir gerade sein. Ja. Was passiert nächstens? Eine Woche Quälerei, bis dann endlich mal eine neue Folge rauskommt. Deshalb ja, ich denke aber, es dauert jetzt noch so ungefähr 2, 4, 6, 3 Wochen, bis alle Folgen draußen sind. Ja, das war's mit unserem Video. Es ist jetzt nicht nur K-Drama geworden, sondern generell Asian Drama. Weil Anastasia so ist, ja. Und ja, falls euch das Video gefallen hat, gebt uns ein Like, abonniert auch unbedingt unseren Kanal, denn das ist die größte Motivation für uns, weiterhin Videos rauszubringen. Ja. Und schreibt uns doch gerne mal, was euer letztes Drama war, in die Kommentare. Das wird uns sehr interessieren, denn... Ich kann dann wieder was Neues anschauen. Genau, ich wollte gerade sagen, denn dann haben wir auch wieder etwas anzuschauen. Ja. Und ja, folgt uns auch auf Instagram. Dort posten wir viel öfter und auch Sachen, die man hier nicht sehen kann. Ja. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Dankeschön. Danke sehr. Tschüss.